Hallo, mein Name ist Helmut, ich komme aus Tirol und ich zeige in diesem kurzen Video, wie man Morning Has Broken als Solostück auf der Ukulele spielen kann. Ich spiele von Anfang an bis zu diesem ersten Takt, Ende des ersten Taktes, kleiner Auftakt zunächst, 0, 0, 3 und jetzt kommt ein C-Griff, der zunächst gezupft wird und dann wird geschlagen, down, up, down, down, up, down. Zusammenhang, ich spiele vom Anfang an bis hierher. 3, 4. Das gleiche dann beim nächsten Takt, D-Moll, Barré am fünften Bund. Ich nehme nur die ersten drei Saiten. Im Zusammenhang, ich spiele vom Anfang an bis hierher. 3, 4. Dann kommt ein D7-Griff und der kleine Finger spielt diesen Dreier. Und dann F und der Ringfinger spielt diesen Zweier. Ich spiele es vom Anfang an bis zu dieser Stelle. 3, 4. Der Melodie dann auf der zweiten Seite macht der kleine Finger diesen Dreier. Also ich spiele es von Anfang an bis zu dieser Stelle hier. 3, 4. Dann bin ich an dieser Stelle. Und jetzt kommt ein E-Moll-Griff und beim E-Moll-Griff greife ich den kompletten Griff, 2, 3, 4, spiele aber nur die zweite und die dritte Seite und beim Schlagen dann fahre ich über alle drei Seiten. Also ich zupfe einmal, down, up, down und dann kommt zum Schluss ein A-Moll, spiele es im Zusammenhang vom Anfang an bis zu dieser Stelle, bis zum A-Moll-Griff. 3, 4. Noch einmal. 3, 4. Jetzt bin ich beim D. Und jetzt greife ich auf G um. Ich habe den kompletten Griff liegen, spiele aber nur den Zweier und die Null, alles Melodie. Und dann wird geschlagen, down, up, down, down und eine Pause. Also diese Sequenz. Spiele vom Anfang an zur Wiederholung bis zu dieser Stelle. 3, 4. Einmal im normalen Tempo. 3, 4.
F. Beim ersten F liegt der kleine Finger am dritten Bund der ersten Saite und dann wird dieser Finger weggegeben. Also ich spiele die Sequenz von hier weg bis zu dieser Stelle. Wieder C. Zweier, dann mit G, C, F und der Schluss. Ich spiele es einmal durch im langsamen Tempo von Anfang an bis zu diesem letzten C-Akkord. 3, 4. Ich wünsche viel Spaß beim Üben, bis zum nächsten Mal.